271. Die Schwachen können niemals vergessen. Vergessenheit ist das Attribut des Starken. Mahatma Gandhi, 1869-1948. Indischer Politiker. 272. Der Mensch ist das Maß aller Dinge. Protagoras, 481 vor Christus, 411 vor Christus. Philosoph. 273. Wenn es Gott nicht gäbe, müsste man ihn erfinden. Voltaire, 1694-1778. Französischer Schriftsteller. 274. Es gibt nur einen Gott, Wissen und einen Dämon, Unwissenheit. Sokrates, 470 vor Christus, 399 vor Christus. Athener Philosoph. 275. Ich lehne jeden systematischen Gedanken ab, weil jedes System notwendigerweise zur Falle führt. Jorge Luis Borges, 1899-1986. Argentinischer Schriftsteller. 276. Wir können Probleme nicht mit dem gleichen Denken lösen, das wir verwenden, wenn wir sie schaffen. Albert Einstein, 1879-1955. Deutscher Physiker. 277. Aber wenn Gedanken die Sprache verderben, kann Sprache auch das Denken verderben. George Orwell, 1903-1950. Britischer Schriftsteller. 278. Wir sind in einem einzigen Gedanken installiert, und wir gehen zu der einzelnen Stimme, die durch die einzelne Box geht. Pablo Castellano Caudilla Güth, 1934. Spanischer Rechtsanwalt. 279. Aber der Gedanke brachte Kraft und Wissen und, mit ihnen angezogen, nahm die Rasse des Menschen Würde und Autorität an. Mary Shelley, 1797-1851. Britischer Dramatiker. 280. Wenn Sie überzeugt sind, dass es Gott nicht gibt, was interessiert es Sie, wenn wir an ihn denken? J. M. Mora, 1968. Spanischer Autor.